Es gleicht einem Konflikt zwischen David und Goliath. Doch warum interessiert sich Goliath überhaupt für David? Warum ist die Ukraine so wichtig für Russland? Die Ukraine ist nicht einfach nur ein Nachbarland Russlands. Putin verbreitet regelmäßig den Mythos der historischen Einheit des russischen und ukrainischen Volkes und verweist dabei auf die gemeinsame Religion und Geschichte. Im 9. Jahrhundert entsteht mit der Rurikiden-Dynastie das mittelalterliche Großreich der Rus, auch genannt Kiewer Russland. Kiew als Großfürstensitz steht im Zentrum und gilt als Wiege der russischen Kultur. Auch die russisch-orthodoxe Kirche nimmt ihre Anfänge in Kiew. 988 wird der Großfürst Wladimir I., Herrscher der Kiewer Rus, getauft. Damit beginnt die Christianisierung der ostslawischen Bevölkerung. Invasionen, Kriege und Spaltungen folgen und das Zentrum der russischen Macht verlagert sich nach Moskau. Sowohl die Ukraine als auch Russland beanspruchen das ehemalige Großreich der Rus als Gründungsmythos ihrer heutigen Staaten. Doch Putin nutzt diesen Mythos, um die Zugehörigkeit der Ukrainer zu Russland zu propagieren. Ich betone noch einmal, dass Ukraine für uns nicht ist kein einfaches Nachbarland. Das ist ein unentbehrlicher Teil unserer eigenen Geschichte, Kultur und geistigen Raums. Das sind unsere Freunde, unsere Verwandte. Das sehen viele Ukrainer anders. Bereits zur Zarenzeit gibt es eine Unabhängigkeitsbewegung, die nach der russischen Revolution von 1917 in einem eigenen Nationalstaat resultiert. 1922 jedoch wird die Ukraine gewaltsam in die Sowjetunion eingegliedert. Offiziell gelten alle Partner der Union als gleichberechtigt. In Realität werden vor allem die Unionsrepubliken im asiatischen Raum eher als Kolonien behandelt. Die Ukraine hingegen, zusammen mit Weißrussland, ist Teil des sowjetischen Kernlands, ein wichtiger Teil. Bekannt als Kornkammer, produziert sie Getreide weit über ihren eigenen Bedarf hinaus. In der Ukraine werden auch viele Güter für die Sowjetunion produziert, unter anderem auch die T-34-Panzer, welche im Zweiten Weltkrieg eine wichtige Rolle spielen. Doch die Ukrainer leiden stark unter der sowjetischen Herrschaft. Sie werden unterdrückt und wie bereits zur Zarenzeit gewaltsam russifiziert. In den 1930er Jahren sterben Millionen von Ukrainern an einer von der Sowjetunion verantworteten Hungersnot. 1991 zerfällt die Sowjetunion. Für die Ukraine ist es der Start in die Unabhängigkeit. Für viele Russen jedoch ist es ein großes Trauma. Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой. Der Verlust der Ukraine, die vor allem für die Generation Putins immer ein ganz natürlicher Teil Russlands war, ist ein Trauma innerhalb eines Traumas. Die Ukraine ist für Russland nicht nur historisch wichtig, sondern auch wegen ihrer Lage. Denn wenn es um Sicherheit geht, schaut Russland vor allem Richtung Westen. Vom Osten her droht eher wenig Gefahr. Der asiatische Teil Russlands ist zwar flächenmäßig viel größer als der europäische Teil, doch weniger als ein Viertel der Bevölkerung lebt hier. Um dieses Gebiet zu erobern, würde der Gegner eine enorme Armee mit unwahrscheinlich langen Versorgungsketten brauchen und er wäre konstanten Gegenattacken ausgesetzt. Das Herz Russlands liegt im europäischen Teil, westlich des Urals, einer Bergkette, die sich einmal durch ganz Russland zieht und einen gewissen Schutz bietet. Die Gefahr wittern die Russen aus dem Westen. Polen hat 1605 angegriffen, die Schweden unter Karl XII. Auch, Napoleon 1812 und die Deutschen während beider Weltkriege. Half a year ago the Nazi beast strode into the Soviet Union with all the assurance of an army that had never known defeat. To Moscow. Und die Angriffe kamen immer über das osteuropäische Tiefland.
Dieses flache, schwierig zu verteidigende Gebiet hat einen engen Eingang in Polen, begrenzt im Norden von der Ostsee und im Süden von den Karpaten. Ist der Feind aber einmal durch dieses Nadelöhr gekommen, liegt flaches Land vor ihm, bis hin zum Ural. Und innerhalb dieses Flachlandes liegt auch die Ukraine. Der Kreml will hier keinen Feind tolerieren. Und dieser Feind heißt USA in Form der NATO. Die NATO wird 1949 nach dem Zweiten Weltkrieg gegründet. Ihr Zweck: Im Falle eines Angriffs auf einen der Mitgliedstaaten würden die anderen Bündnispartner militärisch zur Hilfe eilen. Ein Angriff auf einen ist ein Angriff auf alle. Und die Angriffe befürchtet man vor allem von Seiten der Sowjetunion. Diese antwortet 1955 ihrerseits mit dem Warschauer Pakt. Die Sowjetunion, Polen, die DDR, die Tschechoslowakei, Ungarn, Rumänien, Bulgarien und Albanien schwören militärischen Beistand im Falle eines Angriffs. Das Resultat: ein Sicherheitsring um Moskau, eine Pufferzone. Das osteuropäische Tiefland wird kontrolliert von Verbündeten. Spulen wir 65 Jahre nach vorne. Viele der Länder des früheren Ostblocks suchen ihre Sicherheit innerhalb der NATO. Polen, Tschechien und Ungarn 1999, Estland, Lettland, Litauen, die Slowakei, Rumänien und Bulgarien 2004. Die NATO und damit die Amerikaner in der Ukraine, direkt an der Grenze, mitten im osteuropäischen Tiefland, das ist für Putin eine rote Linie, die nicht überschritten werden darf. Создание таких угроз для нас и есть красные линии. Но я надеюсь, что до этого не дойдет. Es ist sehr unwahrscheinlich, dass die NATO die Ukraine noch in diesem Jahrzehnt aufnehmen würde. Doch Putin nutzt die Idee einer drohenden NATO-Erweiterung als Propagandamittel und den Mythos des gemeinsamen Volkes als Rechtfertigung für seine aggressive Außenpolitik. Doch je mehr Druck Putin auf die Ukraine ausübt, desto mehr scheint sich diese gen Westen zu richten. Und somit ist in diesem Konflikt erstmal kein Ende in Sicht.